Hey, was machst du, wenn dir jemand während dem Konzert einfach den Stecker zieht? Also, wir haben es so gemacht. Mann, ja. Tour de Suisse 2016, ja. Wir durften dort spielen bei der Mannschaftsvorstellung. Alle Freude gehabt in ein Kalb. Hey, nationale, also internationale Radstars und Zeug und Sachen, hure Sachen an allen Orten. Und dann haben wir dort gespielt. Dann sieht man, wie da so ein älteres Mann die Gang zu unserem Tontechniker geht. Und dann hast du auch dort ihnen sagen, das ist viel zu laut, das ist viel zu laut. Dann geht er wieder fort, dann kommt er wieder her, geht wieder fort, wieder her. Wo ein Drittmal zu ihm geht. Hat es ihm gelenkt und hat den Hebel aufgeschissen auf, keine Ahnung, 110, 120 Dezibel, einfach unendlich laut. Geschoben und gesagt, das ist laut! Dann hat er den Hebel zugetan. Das Mal fällt er auf zusammen. Und wir sind im Spielen, wir merken das gar nicht. Weil du bist ja auf der Bühne, machst Musik, hast deine Stöpsel in den Ohren. Und wir sind da am Spielen. Auf das Mal möpft mich der Pietro. Ich so, hey, der raubt zusammen. Ich sage, was, raubt zusammen? Und irgendwann haben wir dann gemerkt, hey, Scheiße, da geht gar nicht mehr voraus. Also die Leute haben uns nur noch länger angeschaut. Zum Glück hat es Monitore auf der Bühne. Dann hat das Team auf die Monitore ins Publikum gedreht. Wo keine Effekte und gar nichts getroffen hat, haben wir einfach die aufgestellt, umgekehrt und haben so das Publikum beschallt. Und dann hat die Event-Technikerin vor Ort hat dann nachher das noch zu Ende gebracht. Das Beste am Ganzen war aber eigentlich... Am anderen Tag haben wir das Rost gespielt. Und besagter Tonmeister ist auch wieder mitgekommen und hat dann nachher zum Simon gesagt, gell? Ja, er hat ja gleich den halben Abend gemacht, inklusive Soundcheck. Also die halbe Gage sollte doch dann noch drin liegen. So einen kannst du gut brauchen.